2, 1. Du kannst ein Custom Game spielen. Kannst du sonst deine Fresse haben, bitte? Ja, wie wär's mit dem? Wie wär's einfach mal mit dem? Ich hast den Anfang einfach rausgehalten. Ist Nein, egal. den lasse ich jetzt drin. Ihr habt gesehen, wie schwierig es ist, mit Vega zu arbeiten. Hallo miteinander. Ja. Hallo. Mit mir. Hallo. Ja. Du bist immer ein Störfaktor. Immer. Immer. Jedes Mal. Gang geht raus, hey. Rage quit, hey. Es geht gar nicht mit euch. Ja. Geht gar nicht. Wie der. Was laberst du? Ich tue so VHS aufnehmen übrigens. Stummschalten. Stummschalten! Ich hab's gerade geschafft, alle stummschalten. Oh. Warte, muss Kassette Gut, wechseln. Bereich sichern, kannst du fusen. Ja, Halbe Fuse, Minute Bitches. schnell Kassette wechseln. Und dann alles zurückspulen. Genau. Da Oh, ist er. die alten Zeiten, Mann. Kann. Und dann, wenn Und es voll war, Oder wenn du wieder überspielen. falsche Kassette genommen hast, wo etwas überspielt hast. Ja, oder Kopierschutz aufheben. Ja. Nein, warte, Kopierschutz wieder ein. Es hat doch so einen Kopierschutz Ja, es gegeben, hat schon hinten- einmal. Ja, Du hast so dort eine hinten. Klappe können abbrechen. Ja, oder eben auffüllen wieder mit Papier. Oder genau. Ja, oder mit einem Klemme. Das hat schon gelangt. Ich habe früher immer, wo ich in die Hey, Schule die bin, Technologie. früher, wo ich in die Schule bin, ist ich so Dragon Ball Z gelaufen, wenn ich in der Schule war. Und dann habe ich es immer mit der Kassette aufgenommen, wenn ich in der Schule war. Hast du so einen geilen kleinen Fernseher gehabt, wirklich? Was ist das? Also, wenn ich meinen PC-Bildschirm anschaue, wäre das Oh ein Traum nein. gewesen damals. Scheiße. Also wirklich können vielleicht wahrscheinlich meine beiden Also es Hände drauf tun und dann ist das Bild gewesen und hat unten dran noch einen Kassettenrekorder gehabt. Das war der Ah, neueste Hit gewesen. Ja, voll. Der ist wirklich so klein Loco, du gewesen. hättest den können durch Kanalisation, aber das ist recht nice. Geil, ist Nein. 2000 Wir gegangen. haben, ja. Nein. Nein, Gegner sind gegangen. Gegner! Ah ja. Ah, Nice. Ich hab's geschafft. Gumpen, gumpen, gumpen. Ah, da Ah. komm ich nicht. Hast du gefunden? Nice. Gutes Timing. Ich gehe noch schnell weiter, ich bin grad kurz vor Ihnen im Fall. Ah shit, mal ich kann sie noch pilotieren. Pilotieren! Nein, ist wieder zurück, aber sie sind jetzt zu dritt, also wenn wir das nicht schaffen, dann. So, Achtung. It's Hammer Time! Okay, ich hab mich verwünscht. Jetzt müssen wir aber machen, solange so wenig sind. Wie geht das Hammer Time Lied schon wieder, Mann? Ich muss die ganze Zeit überlegen. Ich weiß voll nicht. Ah, Ist es nicht Can't Das Touch ist This? Ah ja. Da, Nein, Rocco, komm zu mir. Rocco, komm zu mir, komm zu mir, komm zu mir. Da kannst du rein. Ja, komm mal, komm mal. Ich mach grad zwei. Okay. Aber wenn jetzt zündest du zuerst und jetzt kannst du Ja, andere ich weiss. machen. Oh! Lol. Komm zurück, komm zurück. What the fuck? Du hast dich selber, glaub ich, gefused. Wie, was? Ich kann schnell reinpieken, hä? Das ist Soll hä? ich das Löchli machen? Da ist. Rocco, du musst. Bringt gar nichts hier innen. Ah, Oh mein Gott. Gott, Loch! jetzt nicht. Wo ist der verdammte Jammer? Oh mein Gott, Da vernichts. wird's bringen. Ja, jetzt habe ich Hast du keinen mehr. Okay, Achtung, 3, 2, 1. Nein. Ich jag Das war Spaß gewesen! Hinter uns. Hinter uns. Ihr seid überlebt. Ein Gegner verbleibt. Ich What sehe the nicht mehr fuck? Rauch. Da ist irgendwo Rauch. Ja, sie haben sich gegenseitig. Ah. Fuck. Ja, komm, Ich nehm gar rush rein. Gegner eliminiert. I'm in! Erfolgreich. Ja, ist schon gut. Hat sich erledigt. Oh Habe mein ich mein Kerli Gott. aus Versehen zerstört? Mann. Wir fusen dort so Nein, dumm. es ist eh im Aber Jammer wir haben voll den Plan gehabt. Du darfst Voll. fusen, nachher dort, Nee. nachher da. Und dann machen wir es nicht. Gar nicht, ey. Ah, ich will wieder mal Smokey machen. Ah, warte, ich muss schnell die Pistole wechseln. Scheiss, so ein Ding ist kurz grusig, Mann. Jo, gegen niemand spielen wir. Easy win. Oh nice, easy win. Spielen wir GG. Bots, oder? Ich weiß nicht im Fall. Das ist mir noch nie passiert. Oder wir gewinnen instant. Ja. Wir müssen Und den wir haben gewonnen. Behälter schützen. Nice! Eigener Trupp siegreich. Wow, ich hab grad noch Aufnahme gedrückt. Ey. Schau, alle stehen einfach. GG, würde ich sagen. Hä? Jetzt müssen wir noch angreifen. Ah ja. Easy. Ja, Ah, Fuse jetzt haben Time. wir zwei Gegner. Ah, nice. What the fuck? Ja, ah, nein, Ah, sie jetzt haben joinen, wir sie vier. joinen. Alles easy. Okay, Ah. perfekt. Wir sind schon 2-0 voraus. Also wenn wir das verlieren. Jungs. Also wenn wir das wirklich verlieren, dann. Da gehen wir Ob sie genau actually Pull out! Pull out! Ich gehe rauf. Ah nein, einer geht schon rauf. höre etwas. Ah, sie sind nicht mehr am gleichen Ort wie Ich glaube, vorher. da unten. Shit. Was? Da ist nichts. Da Aber ist das sind sie da unten oder da oben? Ah, fuck. Ah, Oben, oben, safe. oben. Also ich höre es oben. 10 Sekunden. Ja, oben safe. Tack. Ja, ich finde es jetzt gerade. 5 Sekunden. Wo ist die Scheiße? Ich weiß. Da ist einer. Nein, ich war gerade drinnen gewesen, Mann. Angriffserlaubnis erteilt. Ah, wir haben es Ich hab's gefunden. gefunden! Ich bin noch reingegangen. Ah, sie haben mich auch nicht Es geht gerade hier auf Fuse. Hammer Time. So, ich habe noch einen gesehen. Du, du. Haha! Nice. Ey, Fuse ist einfach zu stark, Mann. Ich sehe keinen. Doch, ich sehe einen. Wo? Down. Oh, ich bin tot. Wo? Er ist drin, ich kann ihn nicht sehen. Links vom Fenster. Ich sehe nicht keinen. Nein. Ich sehe nicht keinen. Ah, der Kollege ist zu, schon schau mal zu drin. und zeig mir. Ja. Müsste grad. Wie drehst du? Musst du dich umdrehen. Oder? Nicht rechts von dir. Ja. Genau. Was? Da ist einer. Ah. Er ist jetzt weg von dort. Aber schau, ich rutsche runter. Zum Teil. Ich sollte helfen. Er ist nach links gegangen, Didi. Es ist nur noch einer, das soll er schnell machen. Fahren, sobald die Bedrohung neutralisiert ist. Den Biogefahrgutbehälter Schön. Ich sichern. hab's gerade gesehen. Gegner Nice. neutralisiert. Hammer Time! Erfolgreich. Ja, ist vielleicht ein kurzes Video, aber gehört auch dazu. Yep. Sieht man noch mein Hammer Time? Komm schon. Und jetzt bin ich gerade Doch, wir haben es gerade schnell gesehen. Also, hey, danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Easy. Hebt das Genau. schön. Jetzt wieder heisst Easy Win, Easy Life. Genau. Ich bin mit einem Kill Nicht Erster. Ja. Null Kills. Alter. Also, hey, ein schöner. Also, hey, ein schöner.